Herzlich willkommen zu diesem Videotutorial mit dem Thema Validierter Workflow mit der Connect-Software zur Bestellung von Schnarchschienen. In diesem Video erhalten Sie einen Überblick über den gesamten Prozess, von der Anlage eines Falls in der Connect-Software, dem Scan-Vorgang und Versand über das Connect-Portal bis hin zur Bestellung einer maßgefertigten Schnarchschiene von Panthera Dental. Zunächst möchten wir Sie über die Voraussetzungen für diesen Prozess informieren. Ab der Connect-Software Version 5 in Kombination mit einer PrimeScan wird ein validierter Workflow gewährleistet, indem Sie intraorale Scandaten für die Bestellung einer Schnarchschiene verwenden können. Dies setzt voraus, dass Sie über ein Kundenkonto bei Panthera Dental als auch im Connect Case Center verfügen. Zusätzlich muss für die intraorale Bukalaufnahme zuvor ein BIS-Registrat hergestellt werden und während dem Scan eingesetzt sein. Empfohlen ist eine Registrierung mit Hilfe der sogenannten George Gauge BIS-Gabel. Nachfolgend geben wir Ihnen hierzu weitere Informationen. Rufen Sie die Internetseite pantheradental.com auf und klicken auf Register. Nachdem Sie alle notwendigen Informationen zur Erstellung eines Kundenkontos eingegeben haben, registrieren Sie sich ebenso kostenlos unter customer.connectcasecenter.com in unserem Connect Case Center. Sollten Sie bereits über ein Kundenkonto auf einer oder sogar auf beiden Seiten verfügen, entfällt der jeweilige Schritt oder beides. Nachdem wir uns im Connect Case Center angemeldet haben, stellen wir noch sicher, dass wir Panthera Dental als bevorzugten Partner definiert haben. Nachfolgend sehen Sie eine kurze Sequenz, wie dies funktioniert. Wie eingangs erwähnt, benötigen Sie für die korrekte Durchführung des Intraoralscans ein BIS-Registrat. In unserem Fall verwenden wir die sogenannte George Gauge. Es gibt verschiedene Varianten der BIS-Gabel. In den meisten Fällen kommt die hier abgebildete schmale graue BIS-Gabel mit der Kennzeichnung 2 zum Einsatz. Daneben befinden sich weiße BIS-Gabeln, die bei einer ausgeprägten späischen Kurve verwendet werden. Wir starten jetzt in der Connect-Software und haben bereits unseren Patientenfall angelegt. Bitte beachten Sie, dass Sie bei der Anlage des Patienten den Vor- und Nachnamen, die Patienten-ID und den vollständigen Namen des behandelnden Zahnarztes eingeben und identisch im Bestellformular von Panthera Dental verwenden, sodass im Bestellprozess eine eindeutige Zuordnung des Falls gewährleistet ist. Anschließend klicken wir auf die Indikation Kieferaufnahme, aktivieren die Option Abdruck und wechseln in die nächste Phase, die Aufnahmephase. In dieser Phase werden insgesamt 3 Scans durchgeführt. Beim Scan für den Bildkatalog OK als auch UK handelt es sich jeweils um eine Vollkieferaufnahme. Eine Aufnahme des Gaumendachs ist nicht notwendig. Folgende Punkte müssen jedoch beachtet werden. Stellen Sie sicher, dass die Zahnsubstanz im Ober- als auch Unterkiefer vollständig gescannt wurde. Der Scan sollte mindestens 3 mm der Gingiva unterhalb des Zahnfleischsaums beinhalten und distal sollte in jedem Quadranten der letzte Zahn komplett aufgenommen sein. Für den Scan des Bildkatalogs Bukal benötigen Sie ein BIS-Registrat. Bei diesem Patientenfall wurde eine George Gauge BIS-Gabel verwendet. Alternativ kann das Registrat nur mit einem BIS-Registrierungsmaterial erstellt werden. In einer Protrusionsposition beißt der Patient auf das auf der BIS-Gabel aufgebrachte Material. Die Aufbisshöhe sollte im molaren Bereich mindestens eine Höhe von 4 mm aufweisen. Danach bringen Sie den Patienten mit Hilfe der vorbereiteten BIS-Gabel erneut in die Protrusion und führen einen beidseitigen Scan durch. Nachfolgend sehen Sie eine optimale Intraoralaufnahme des Bukal-Bildkatalogs. An dieser Stelle möchten wir uns recht herzlich bei Frau Dr. Bernhild Stamnitz aus Langen für die Bereitstellung Ihres Patientenfalls bedanken. Nachdem alle Scans durchgeführt sind, wechseln wir in die Modellphase. Diese Phase dient lediglich nochmals zur Überprüfung der Scandaten. In unserem Fall klicken wir auf den kleinen Pfeil nach rechts, um in die letzte Phase, die Connect-Phase, zu gelangen. Bitte stellen Sie sicher, dass Sie über eine Internetverbindung verfügen
da sie jetzt automatisch mit Ihrem Kundenkonto im Connect Case Center Portal verbunden werden. Geben Sie Ihren Benutzernamen und das Passwort ein und klicken auf Anmelden. Die Falldaten sind bereits vollständig hochgeladen und wir wechseln zum nächsten Schritt: Auftragsdaten eingeben. Alle hier mit einem orangefarbenen Stern versehenen Felder müssen beantwortet werden, bevor Sie die Daten versenden können. Achten Sie darauf, dass Panthera Dental als Auftragnehmer ausgewählt ist. Im Anschluss können Sie entweder die Bestellung in den Warenkorb legen und zu einem späteren Zeitpunkt versenden, oder Sie klicken direkt auf den letzten Schritt: Einkaufswagen senden. Wir geben erneut unser Passwort ein und klicken auf In Auftrag geben. Somit ist der nahtlose und sichere Datentransfer zu Panthera Dental gewährleistet. Im Anschluss wechseln wir auf die Panthera Dental Webseite und melden uns mit unseren Benutzerdaten an. Wir klicken auf die Option New Order und wählen unter der Kategorie Sleep die DSET-Schiene aus. Wie zuvor erwähnt, ist es an dieser Stelle notwendig, dass Sie dieselben Patientendaten als auch den vollständigen Namen des behandelnden Zahnarztes eingeben, um eine korrekte Zuordnung der Scandaten sicherzustellen. Wir wechseln zum nächsten Schritt und markieren im Ober- als auch Unterkiefer alle Zähne, die fehlen oder mit einer Restauration versehen sind, Zahnpositionen, die als Brückenglied dienen oder instabil sind, da diese Angaben bei der Erstellung des Designs und der Retentionsflächen berücksichtigt werden. Bei Bedarf können Sie am unteren Bildschirmrand im Feld unter Comments angeben, um welchen Fall es sich bei der jeweilig markierten Position handelt. In unserem Beispiel markieren wir im Oberkiefer jeweils den ersten Prämolaren und kommentieren diese als instabile Zähne. Danach wechseln wir zum nächsten Schritt. Sie müssen hier eine Reihe von Angaben machen, durch welche wir sie Schritt für Schritt durchführen werden. Als erstes definieren Sie den Behandlungsspielraum. Sie legen fest, ob der Patient durch das Tragen der Schiene und dem Wechsel der Stege in eine retrodierte Position oder eine protrudierte Position gebracht werden soll. Alternativ erhalten Sie mit der dritten Option mehr Flexibilität. Hier können Sie zwischen einer 1 mm retrodierten und 4 mm protrudierten Position wechseln. Grundsätzlich gilt, je kürzer der Steg ist, je mehr wird der Patient in eine Protrusion gebracht. Ein Wechsel zwischen den Stegen findet in 0,5 mm Schritten statt und ist frühestens nach jeweils 1 bis 2 Wochen Tragezeit empfohlen. Beispielhaft wählen wir die dritte Option aus und scrollen etwas nach unten. Unter Punkt 2 legen Sie fest, ob Panthera Dental den Abstand zwischen dem Oberkiefer und Unterkiefer erhöhen oder verringern kann, um diesen zu optimieren. Falls Sie zuvor Rücksprache halten möchten, können Sie anstelle um Rückruf bitten. Wir erlauben eine Optimierung, falls nötig, und wechseln zum Unterpunkt 3. Hierbei handelt es sich um eine sehr wichtige Information. Bitte überprüfen Sie, ob die Linie der oberen Frontzähne in Relation zu den unteren Frontzähnen bei einer Protrusionsbewegung gerade verläuft oder nicht. Sollten hier Abweichungen zu erkennen sein, wählen Sie die Position No. In unserem Fall bestätigen wir mit Yes. Als nächstes entscheiden Sie, ob bei nicht ausreichender Retentionskraft der Schiene Retentionspunkte durch Aufbringen von Composite angebracht werden können, ob Sie zuvor einen Rückruf bevorzugen oder ob Sie den Fall stornieren möchten. Wir genehmigen das Anbringen von Retentionspunkten bei Bedarf und kommen zum letzten Punkt auf dieser Seite. Aktivieren Sie die erste Option, falls die Schiene mit elastischen Gummis versehen werden sollte. Diese Gummis verhindern, dass der Unterkiefer im Schlaf nach unten abkippt und unterstützt somit eine nasale Atmung anstelle einer Atmung durch den Mund. Mit dem Aktivieren des zweiten Punkts legen Sie fest, dass die Schiene im Oberkiefer den letzten Molaren vollständig umfasst. Zuletzt geben Sie noch eine Rückmeldung, ob die Schiene vorhandene dritte Molaren umfassen soll oder nicht. Danach wechseln wir zum nächsten Schritt. Hier entscheiden Sie über die Art der Auflagefläche zwischen der Ober- und Unterkieferschiene. Um die beiden Optionen näher betrachten zu können, klicken wir auf Customized.
Aktivieren Sie die Option Optimierte Werte, wird im Oberkiefer eine laterale und im Unterkiefer eine volle Auflagefläche designt. Durch Aktivieren der Option Customized wählen Sie zwischen den verschiedenen Auflageflächen für den Ober- als auch Unterkiefer. Ähnlich verhält es sich mit der nächsten Auswahl bezüglich der Verbindung der Quadranten im Ober- als auch Unterkiefer. Wir klicken auf Customized, um Ihnen einen Überblick der unterschiedlichen Optionen zu geben. Hier definieren Sie, wie das Verbindungselement der Schiene im ersten und zweiten Quadranten und entsprechend im Unterkiefer zwischen dem dritten und vierten Quadranten gestaltet wird. Use Optimal Values bedeutet ein Umfassen der oberen Schneidezähne auf der bukalen Seite und im Unterkiefer ein Umfassen der Frontzähne auf der lingualen Seite und zusätzlich zur Hälfte auf der bukalen Seite. Alternativ klicken Sie auf Customized und wählen eine patientenindividuelle Variante. Nach der getroffenen Auswahl kommen wir zum letzten Punkt in diesem Schritt, in welchem Sie Pantera Dental mitteilen, ob Ihre Auswahl bei Bedarf ohne vorherige Rücksprache geändert werden darf oder ob Sie zuvor Rücksprache halten möchten. Anschließend wechseln wir zum nächsten Schritt und bestimmen, auf welchem Weg die Scandaten an Pantera Dental übermittelt werden. Im Fall von intraoralen Scandaten, die mit der Connect-Software durchgeführt wurden, klicken Sie auf die Option Intraoral Scanner Inbox und wechseln zum nächsten Schritt. Hier überprüfen Sie nochmals alle Angaben zum Fall, könnten durch Klicken auf das Bleistiftsymbol nochmals Angaben verändern oder zusätzliche Kommentare hinterlassen und bestätigen final die Bestellung. Im letzten Schritt können Sie sich die Bestellung und die Rechnung herunterladen. Nachfolgend rufen wir beide Dokumente auf. Im Bestelldokument erhalten Sie nochmals einen Überblick über die Details Ihrer Bestellung. Da es sich in unserem Fall um einen Demofall handelt, sind in der Rechnung keine weiteren Details abgebildet. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Wir wünschen Ihnen viel Erfolg bei der Arbeit mit unserer Connect-Software.